Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, was würde ich dann sein? Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, dann wäre ich ein Ordner beim Ostsehnen. Stopp, komm her und geh auf die Seite. Stopp, komm her und geh auf die Seite. Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, was würde ich dann sein? Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, dann wäre ich Schwimmer. Rückwärtskraulen, Vorwärtskraulen und auch manchmal Tauchen. Rückwärtskraulen, Vorwärtskraulen und auch manchmal Tauchen. Stopp, komm her und geh auf die Seite. Stopp, komm her und geh auf die Seite. Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, was würde ich dann sein? Wenn ich kein Triathlet der Flose wäre, dann wäre ich Kampfricht aber Ostsehnen. Gelbe Karte, rote Karte, du bist raus! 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 Wenn ich kein Trier, wird der Flohse der Haus, würde ich denn sein? Wenn ich kein Trier, wird der Flohse der Haus, würde ich denn sein? Radfahrer würde ich sein. Links ne Kurve, rechts ne Kurve, los, nicht stürzen. Los, nicht stürzen. Redeteilter ohne Karte, tut es raus. Redeteilter ohne Karte, tut es raus. Redeteilter ohne Karte, tut es raus. Da muss alles mitnehmen. Wenn ich kein Trier mit der Flose wär, was würde ich denn sein? Wenn ich kein Trier mit der Flose wär, dann werde ich wechseln sein. Linksenhaken, rechtssenhaken, Siegerpose. Linksenhaken, rechtssenhaken, Siegerpose. Linksenhaken, rechtssenhaken, Siegerpose. Linksenhaken, rechtssenhaken, Siegerpose. Linksehaken, rechtssenhaken, Sieger parsley. Wenn ich kein Frier mit der Flose wär, was würde ich dann sein? Wenn ich kein Frier mit der Flose wär, dann wär ich Läufer. Lange Läufe, kurze Läufe und viel Trinken. Lange Läufe, kurze Läufe und viel Trinken. Lange Läufe, kurze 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 Läufe. Wenn ich kein Trier mit der Flose wäre, was würde ich denn sagen? Wenn ich kein Trier mit der Flose wäre, was würde ich denn sagen? Wenn ich kein Trier mit der Flose wäre, was würde ich denn sagen? Wenn ich kein Trier mit der Flose wäre, was würde ich denn sagen? Ein Zimmermann würde ich sagen. Linksvollmeter, rechtsvollmeter, hau den Nagel in die Wand! Linksvollmeter, rechtsvollmeter, hau den Nagel in die Wand! Linksvollmeter, rechtsvollmeter, hau den Nagel in die Wand! Linksvollmeter, rechtsvollmeter, rechts Localion! Linksvollmeter, rechtsvoll Alma! Wir haben das mit der Wand mit der Wand! We健全 war! Super! Super! Vielen Dank.